On the runway, running engines, getting ready for takeoff. He actually is ready for takeoff, awaiting takeoff clearance. At the moment, we have a ceiling that is slightly low, so he cannot fly his entire display. We're hoping to get better in a few moments. We're on standby, we're all set. We keep you posted. Thank you very much for your patience. Well, ladies and gentlemen, we've obviously got the fire base here required, so taking off on the main runway from Airbus Military, the A400M Atlas. Im Display heute ist das vierte von 5 Entwicklungsflugzeugen, das im Flight-Test-Programm benutzt wurde oder benutzt wird. Und es wird geflogen von den Testpiloten Nacho Lombo, Eduardo Curiel und dem Cheftestpiloten der A400-Flotte, Eric Issaurs. On display today is the fourth of 5 development aircraft used in the flight test program. It's flown by experimental test pilots Nacho Lombo, Eduardo Curiel, and the head of flight test today for the A400M, Eric Issaurs. Ja, und Sie haben gesehen, direkt nach dem Start ist der A400 in einen steilen Steigflug mit über 30 Grad, Nase nach oben gegangen und zeigt jetzt diese großartige Manövrierfähigkeit dieses großen Transportflugzeugs. And as you can already see, during today's display, the crew is demonstrating the outstanding maneuverability of such a large transport aircraft. Und auch in diesem Vollkreis sehen wir diesen sehr geringen Radius. Das heißt, der A400 war gar nicht weit weg auf der Gegenseite und kommt hier mit ungefähr 60 Grad Schräglage wieder zurück zum Publikum. You've already seen the aircraft make some very steep climbing turns. And now you see it in a 360-degree climbing and descending turn, showing just how small the radius is. Der A400 steht übrigens auch hier im Display im Bereich der Bundeswehr. Sie können den Flieger dort sogar begehen, können sich von innen mal den A400 anschauen. Nutzen Sie diese Gelegenheit hier auf der ILA 2016. Of course, this isn't the only A400M here. We also have one of the aircraft recently delivered to the Luftwaffe in the static park next to the aircraft it's replacing, the C-160 Transall. A400 jetzt im langsamen Vorbeiflug. Da geht es runter bis auf Geschwindigkeiten auf etwa 90 Knoten. Das sind ungefähr 160 km/h. Showing the extremely high technology wing and control system to good effect there, making a slow flyby at only 90 knots. Vielleicht ein paar technische Daten. Der Airbus mit einer Länge von 45 Metern, einer Spannweite von 42 Metern, Höhe 15 Meter, hat ein maximales Startgewicht von 141.000 Kilogramm und eine Höchstgeschwindigkeit von 750 Stundenkilometer. A little bit of technical data for you. The A400M is 45 meters long, 42 meters in span and 14 meters high. Has a maximum takeoff weight of 141,000 kilograms and a maximum speed of 750 kilometers an hour. Und nach diesem Pushover, als der A400 jetzt seine Nase quasi nach unten gedrückt hat, holt er jetzt etwas aus für einen schnellen Vorbeiflug in 500 Fuß mit einer Geschwindigkeit von 300 Knoten. Das sind etwa 550 Stundenkilometer in einer Höhe von 150 Metern. Making one of its famous, well by now famous actually, pushover maneuvers. The A400M turning back towards us, descending to 500 feet for a high-speed fly past of 550 kilometers an hour, or about 300 knots in old money. Ja, und am Ende dieses Vorbeiflugs wird er mit 3G nach oben ziehen und mit einer 120 Grad Schräglage wieder zurückkommen. During that maneuver, the aircraft pulling to, would you believe, plus 3G. A remarkable capability for a transport aircraft.